Hallo liebe Lego-Freunde, heute Lego Disney Set Nummer 43241, Rapunzels Tower und die Taverne zum Quietscheentchen. Finde ich lustig. 623 Teile für 84,99 €. Set ist Anfang des Jahres 2024 auf den Markt gekommen. Und es ist nicht die erste Version des Rapunzel-Turms, sondern es gab da schon diverse. Teiletechnisch ist das Set aber, glaube ich, mit den meisten Teilen, obwohl jetzt da natürlich diese Taverne noch mit dabei ist. Also die Fassade der Taverne muss man ja so sehen. Und schauen wir mal nach hinten auf die Rückseite. Finde ich, schaut ganz lustig aus. Rapunzel, vor allen Dingen die 3D-Animation-Version neu verföhnt oder wie das Carsten hat, fand ich sehr lustig. Und ja, lasst uns anfangen. Viel Vergnügen.
Tschüss.